Sich mit dem Auto in einer Großstadt fortzubewegen, kann manchmal ganz schön viel Geduld kosten. Denn Stau gehört gerade dort zum Alltag. Bundesweit am meisten Durchhaltevermögen brauchen laut einer Studie die Autofahrer in der Hauptstadt. Wie der Verkehrsdatenanbieter INRIX ausgerechnet hat, verbrachten die Berliner im vergangenen Jahr im Schnitt sage und schreibe 154 Stunden im Verkehrsstau. Für den Berliner aber kein Grund, sich unnötig aufzuregen. Ja, in der Regel flippe ich natürlich nicht aus. Ich ärgere mich natürlich genauso wie die anderen, die auch im Stau stehen. Wenn ich im Stau stehe, habe ich noch mehr Zeit, Podcasts zu hören und Musik zu hören. Deswegen genieße ich auch die Zeit im Stau. Da mache ich meine Frühstückpause und dann trinke ich meinen Tee. Früher habe ich geflucht und jetzt höre ich Radio und sage, ich kann es eh nicht ändern. Leitgeprüft sind laut der Studie auch die Münchner und Hamburger. Sie mussten im Schnitt rund 140 Stunden einbüßen. Deutsche Städte stehen allerdings noch recht gut da. Metropolen wie Rom, Paris, London oder Moskau liegen deutlich über 200 Stunden.